Oh hey! Ja, das ist ein spontanes Video. Woher konntet ihr das etwa erkennen? Naja, egal. Ihr habt den Titel gelesen, ihr wisst genau, um was es geht. Also kein Trödelei darum, reden wir am besten darüber, denn das Video wird vermutlich kürzer sein und auch vom Editing her ein wenig simpler agieren. Denn ich wollte über dieses Thema wirklich reden. Eigentlich bin ich jemand, der über solche Themen, beziehungsweise in diesem Bereich eher weniger was sagt. Denn ich weiß, es kann schnell debunked werden, beziehungsweise schnell was Neues dazu hinkommen und so weiter und so weiter. Aber ich denke, dieses Thema ist ein universelles Thema in manchen Aspekten. Also reden wir mal über den möglichen Murder zwischen Paramount Pictures und Warner Brothers. Und meine Güte, habe ich viele Gedanken dazu. Vermutlich wird das eher mehr ein Ramble sein, das ist ein sehr strukturiertes Video, aber ich möchte gerne etwa meine Gedanken loswerden, denn dieser Murder könnte etwa wirklich nach hinten losgehen. Zuerst mal, ich glaube, ich muss niemandem erklären, wer Warner Brothers oder Paramount ist. Wir alle kennen ihr ikonisches Logo, wir alle haben es mal von ihren IPs gehört oder auch ein paar ihrer Filme gesehen. Beide Studios sind sehr bekannt und gehören zu den 5 großen Filmstudios von Hollywood. Früher waren es mal 6, aber wir wissen ja, was mit Fox passiert ist. Und nun steht ein weiterer Mörder an, der eventuell in dieser Form auch aussehen könnte. Bis so ein ähnlicher Mörder wie zwischen Disney und Fox. Zwar gibt es aktuell nur Early-Gespräche zwischen beiden Studios und bislang haben beide Studios noch nicht etwa dazu was gesagt, aber große Blätter in den USA haben schon darüber gesprochen, bzw. geschrieben, also kann man stark davon ausgehen, dass zumindest Early-Gespräche existieren. Und meine Güte, ich hoffe, es bleibt bei Early-Gesprächen und nicht zu einem wirklichen Angebot. Denn, auch wenn es bestimmt für den einen oder anderen so wirken könnte, dass es was Gutes ist, denn hier hätten dann ein Streaming-Anbieter und man müsste mal nicht etwa für 2 zahlen. Und oh mein Gott, denkt doch mal an die Crossover-Potenziale mit Nickelodeon und Cartoon Network oder denkt doch mal an Batman und Teenage Mutant Ninja Turtles, wieder mal als Crossover. Oder denken wir doch mal an Transformers und was weiß ich. Warum auch immer habe ich etwa viele Leute gehört, die direkt darauf gesprungen sind. Oh mein Gott, die Crossovers, stellt euch die mal vor. Imagine die Crossovers. Und ich muss etwa für viele dieser Leute die Blase platzen lassen. Denn auch wenn ich es nicht mag, dieser Typ zu sein, und auch wenn ich sehe, woher der Reiz kommt an solchen Crossovers, müssen wir genau darüber reden bei so einem Mörder. Ich glaube, ich muss euch nicht erklären, dass ein Mörder definitiv was Kompliziertes ist und in vielen Aspekten sehr viele Entlassungen mehr oder weniger in sich bringt. Nicht nur das, dieser Mörder könnte auch super nach hinten losgehen und generell diese 2 Studios würde ich nicht vertrauen, zusammen fusionieren zu sollen. Denn Paramount, zumindest ihre Hauptfirma mehr oder weniger oder Mutterfirma, wie auch immer ihr das nennen wollt, aka Viacom, sind notorious etwa für Copyright-Probleme auf YouTube beispielsweise. Und Warner Brothers ist aktuell einfach nur besessen mit vielen ihrer Filmentscheidungen. Ich meine, ihr habt bestimmt schon mal was von David Zaslav gehört und ich glaube, ich muss niemandem erklären, was er etwa mit 3 Filmen etwa mehr oder weniger vorhatte. Mehr oder weniger hat er sie als Text-Write-Off genutzt, damit er einen 7-Bug gewinnen konnte. Und das ist natürlich gebackfired, mehr oder weniger. Und war auch eine sehr dumme Entscheidung, wenn wir mal ehrlich sind. Also große Hoffnungen, dass wir Wild Coyote vs. Acne wirklich bekommen und dass Warner Brothers das nicht einfach als Text-Write-Off nutzen kann. Bitte nicht. Und ihr erwartet, dass etwa ein Mörder zwischen diesen 2 Firmen, ich wiederhole, diese 2 Firmen, eine Firma, die Nickelodeon seit Jahren führt, die seit Jahren mehr oder weniger auf IPs nur setzt, seit Jahren keine originale Cartoon-Show auf Nickelodeon wirklich mal die Chance gegeben hat, ihr Potenzial zu entfalten, Popularität zu gewinnen, einen vernünftigen Run zu haben und nicht nur 2 Seasons oder weniger zu haben. Ihr denkt wirklich, das wäre eine gute Idee, dass die Crossovers dafür wert sind? Nein, ich glaube eher weniger. Ich glaube, ich muss auch niemandem etwa erzählen, dass etwa das gigantische Konsequenzen für das Filmbusiness hat und auch für Kinos und so weiter und so weiter. Denn man denke mal daran, dass mehr oder weniger einer dieser großen Filmstudios-Marken mehr oder weniger komplett absolviert werden. Und ich denke, da wird Warner Brothers den längeren ziehen. Falls es dazu kommt, dann heißt das natürlich, dass wir etwa deutlich mehr reduzierter mit den Filmen umgehen. Denn Warner Brothers und Paramount als eigene Studios können deutlich mehr Filme heraushauen, statt als ein großes Studio. Das heißt aber auch, dass wir vermutlich mehr IP-Filme kriegen werden und Paramount Animation beispielsweise, beziehungsweise ihr CEO, hat es schon angeteasert und so sehr ich Teenage Mutant Ninja Turtles Mutant Mayhem mochte, muss ich zugeben, ich finde diese Entscheidung, dass man nur auf IP-Filme dann setzen wird, eher grottig. Aber naja, mit diesem Mörder würde das auch etwa für die Realfilme gehen und dann werden wir deutlich weniger Original IDs sehen oder. Und das wäre wirklich schade. Aber man muss mal etwa bedenken, dass etwa ein Studio nicht nur aus IP-Filmen etwa leben sollte.
sollte, nicht nur aus IP-Serien leben sollte. Schauen wir uns auch mal Nickelodeon, wie gesagt, an. Die notorious sind dafür, eine Show zu canceln, die, wenn sie nicht so erfolgreich ist wie Lauthaus, SpongeBob oder Cosmo und Wanda, kriegt es keine weitere Season. Und schauen wir die uns mal doch an und wir sehen da viele sehr langweilige, ideenlose, uninspirierte Spin-offs, Reboots, was auch immer. Generell Nickelodeon hat einen sehr grauenhaften Ruf unter den Cartoon-Fans und das zu einem guten Grunde. Und jetzt denken wir uns das mal nach, dass die Führung von Nickelodeon mehr oder weniger auch ihre Hände bei Cartoon Network kriegen würde. Jetzt als Beispiel. Würdet ihr das mögen? Würdet ihr das mögen, wenn eure Lieblings-Cartoon Network Show bis zum Ende gemelkt wird, wenn ihr keine neue, wirkliche Original Cartoon Network Show schauen könnt? Ich glaube eher weniger. Und dasselbe geht auch für den ganzen Filmmarkt und so weiter und so weiter. Viele Leute werden entlassen und viele Leute, die schon an diesen zwei Studios arbeiten, sind nicht gerade die besten im Punkto von Business-Entscheidungen. David Zaslav ist ein gigantisch großes Beispiel dazu, denn er hat schon viele Sachen mehr oder weniger versucht zu machen oder gemacht, die definitiv Warner Bros. Als Brand, als Studio das Prestige deutlich mehr genommen hat. Und klar, vor David Zaslav war es und Warner Bros. In einer sehr, sehr, sehr kack Situation mit vielen Sachen. Aber nach David Zaslav sieht es so aus, als könnte Warner Bros. Eventuell Bankruptcy eintragen. Und nein, das ist nicht etwa eine Hyperbel von mir. Nein, das wurde schon etwa berichtet, dass die Chancen dafür hochstehen. Dass so ein Merger wahrscheinlich ist schon eine Frage für sich. Denn natürlich gibt es die Antitrust Laws in Amerika. Von daher könnte es auch dazu kommen, dass es darüber nie einen wirklichen Deal gibt oder eine Fusion gibt, worauf ich sehr hoffe. Eine andere Möglichkeit wäre aber, dass beide Studios vielleicht ein paar Dinge von sich verkaufen, größtenteils vermutlich Senders, weil wenn die etwa so viele Senders haben, wie die aktuell beide zusammen haben, dann wird es natürlich ein großes Nein von den Kartellen geben. Und generell, wollen wir wirklich etwa ein weiteres Studio mehr oder weniger verlieren? Ich glaube, dieser Merger könnte und wird vermutlich auch sehr schnell nach hinten losgehen. Und das auch für beide Studios. Aktuell ist Warner Bros. In einer Situation, wo sie es schon oft befanden haben in den letzten Jahren. Sie wurden mehr oder weniger an Studio überrissen, aber die meisten Studios wussten irgendwie fast gar nicht, wie sie etwa mit Warner Bros. Umgehen sollen. Und dasselbe kann man auch über David Zaslav, aka den Discovery Merger, sagen. Und ab da kann man sich schon fragen, sollte etwa überhaupt ein weiterer Merger möglich sein, selbst wenn sie etwa ein paar ihrer Senders oder ein paar ihrer IPs etwa an andere verkaufen? Ich glaube eher weniger. Es würde zu einem Monopol kommen und wir wollen doch am Ende nicht etwa nur 3 große Filmstudios haben, nachdem wir über Jahre 6 hatten. Doch dennoch, dieser Merger könnte und wird vermutlich die Filmwelt, die Serienwelt, die Cartoonwelt negativ beeinflussen. Schon mit den Disney und Fox Merger hatten wir einen Merger, der den Threads ein wenig zu weit schiebt. Ein ganz gigantisches Filmstudio kauft ein anderes gigantisches Filmstudio. Und das ist nicht gut etwa für die Filmbranche, denn Rivalität ist ein Keypunkt für gutes Entertainment. Ohne Nickelodeon, ohne Cartoon Network gegeneinander hätten wir viele grandiose Shows überhaupt nicht bekommen. Nickelodeon würde nach einer bestimmten Zeit einfach nur noch schneller fauler gewesen sein und hätte dann vermutlich noch mehr gemelkt. Selbst mit Walt Disney Animation Studios und DreamWorks oder Pixar. Wir brauchen die großen Rivalitäten zwischen den Studios, damit sie sich etwa weiter pushen können, von der Qualität her oder auch von den Output her. Beispielsweise schauen wir uns mal DC an. Ich bin gigantischer DC-Fan, aber ich würde es auch nicht verleugnen, dass viele der vergangenen DC-Filme in den letzten Jahren definitiv eher mehr an der Kinokasse gefloppt sind. Und das ist natürlich etwa für Marvel eine Sache, die sie gemerkt haben. Und natürlich Marvel hat auch andere Probleme, aber dadurch, dass sie sich mehr oder weniger safe gefühlt haben, dass DC irgendwie nie einen gigantischen Erfolg erzielen konnte und sie deutlich fauler und deutlich uninspirierter. Und dasselbe könnte man auch etwa über den Cartoon-Markt dann sagen oder auch über andere Märkte, wenn dieser Merger wirklich passieren würde. Ein Merger, der deutlich viele Konsequenzen mit sich bringt, der nicht nur behind the scenes eine Katastrophe machen würde, nicht nur viele Layoffs bringen würde und nicht nur einfach nur die Studios deutlich fauler und uninspirierter machen würde. Nein, ein Merger, der definitiv vermutlich einfach nur eine grauenhafte Idee ist und weder Warner Bros. Noch Paramount helfen wird. Anyway, ich hoffe, dieses Video hat es euch dennoch gefallen. Vermutlich war es einfach nur super unstrukturiert in diesem Video, aber dennoch wollte ich mal über dieses Thema reden, denn ich finde wirklich, dieses Thema ist ein wichtiges Thema. Selbst wenn es etwa ein anderes Studio gewesen wäre, hätte ich auch dieselbe Meinung mehr oder weniger dazu gehabt. Vielleicht wären da meine Beispiele deutlich anders. Was haltet ihr von dieser Möglichkeit? Habt ihr etwa große Sorgen über Cartoon Network, Nickelodeon und Paramount und Warner Bros. Als solches? Habt ihr große Sorgen generell über die Merger oder
denkt ihr euch, geil, Crossovers, yippie, yay, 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 yay. Lasst es mich doch gerne wissen. Ein weiteres Video wird noch in diesem Jahr kommen, aber bis dahin, wir sehen uns, beziehungsweise hören uns beim nächsten Mal. Euer Random oder so ähnlich. Bye!